Servus, Leon. Ich hab gesagt, Kleinigkeiten im ersten Teil vom Pixner Katrin Borissen. Horch das einfach ein paar Mal an und dann versuchst es mitzuspielen. Eins, zwei. Also diesen Hupfer. Eins, zwei. Den wegschmeißen. Eins, zwei. Und den auch wegschmeißen. Wegschmeißen. Und da den Schluss machen das zweite Mal. Bitte um ein Video von dir.